Шабаш. Шабаш. Ach, Chat. Ist gut, wenn's mit dem Mikrofon eintauchst. Hab ich grad? Ja, ja. Mikrofon-Tipp. Stark am Mikrofon. Filmst du mir bitte nicht beim Essen und so in der Essen ist Privatsphäre. Ja, sonst ist irgendwie, ja, ich kann eh gerne. Heute. Fahr schon wieder mit dem Mikro rein. Das ist aber kein Huhn, oder? Ist das ein Rotzanten? Ah, Ente. Ah, hab ich, genau. Richtig. Warte. Ich bin etwas gruselig, wenn's knuspriger Hund ist. Aber ist das scharf. Hör auf zum Sudern. Ich mag was Scharfes, ich mag auch Schätze. Das Wasser hilft voll. Hammer, ist das scharf. Geile Alter. Gregor tut nebenher Video schneiden. Hallo. Ich hab geschittert.